Also ich liebe Wuppertal, weil Wuppertal ganz schöne Ecken hat. Es ist zwar nicht durchweg eine schöne Stadt, aber es hat sehr, sehr schöne Ecken. Ich liebe die Friedrich-Ebert-Straße und das ganze Viertel da rum. Ich liebe die grünen Höhen von Wuppertal. Ich finde den Zoo wunderbar und ich finde die Stadthalle wunderbar und ich finde die Junior-Universität noch viel besser und das Opernhaus finde ich sehr schön. Ich finde die kulturelle Szene in Wuppertal sehr schön. Ich treibe gerne Sport in Wuppertal und bin gerne in unserem schönen Tennis-Club Grünweiß-Elberfeld im Gelbe-Tal.